Alveni Bogn in Val d'Alvera, gest per la via principala, se s'anfla in baghetg che sta pi varga 40 ons vit. I davos durada sco casa de scola e la casa Laim venida begiada il 1850 sco de casa per la famiglia Laim. E se la casa nie es reconstruida, stuessen scha stand originala struttura e la comparsa. Ella è nominata l'inventari de baguettes che devono venire proteggi. Oh, leckt je va? Beuns de scola. As ma dine ga de scala si. Che essen so la stanza de scola. Maneggia usine ga, che vai a unin. Beun, ina carta topografica della Svizzera. E nuot. Oh. Bimalec. Insects. Okay. Ja, leggi lo sbo, aber vos vesis forsa inglese hanno un po' proprio giù. Ui. Wo sta in tutto quel materiale? Non credo sia forse una orgla. Una toiletta. Senza vedere i dettagli. Qualche probabile funzionesce qua un. Una bugniera. E una grande alzata. Guardate che non è un so, us fussens che sotto il tetto, mi rascia quella che zollava. Na, also schon gar durchgegangen, aber us inega c'è nuot che avessero già scina neon. C'è puspe o G August sind in VW Golf per 6 francs e 70 per die. Das ist bo in Schliet Deal. Jetzt kommen ein bisschen, gell? Oh, mit mir rein. Aber c'è auch in rechts. Also X c'è vacca, man lu c'è puspeo. Quel Objekt. Mi lascia qua tuna. Io vedo che sta quel che giù. Questa è la mia corta avventura tra la casa Laim e Alveni Bogn. Ed os racconta Donna Simeon della vicinanza Alvera della storia di quella casa Laim. Ella è la vicinanza responsabile per gli edifici. Wir befinden uns jetzt hier im Eingangsbereich, direkt von der Hauptstraße her. Das Haus ist 1850 von der Familie Jakob Laim erbaut worden und ist als Familienwohnsitz für diese Familie gewesen. Wir sehen hier hat es schon beim Eingangsbereich sehr schöne, markante Kreuzgewölbe. Es hat hier seitlich jeweils die Keller, ebenfalls mit Gewölbe auf beiden Seiten. Da ganz vorne ist recht dunkel, dort hat es sogar noch einen Backofen drin, wo man früher das Brot gemacht hat. Da war anscheinend so etwas wie eine Wäschküche mit Trög. Jetzt ist es einfach so, dass es halt als Abstellraum noch gebraucht wurde die letzten Jahre. Es ist seit über 40 Jahren nicht mehr bewohnt. Man sieht auch hier die Grosszügigkeit. Es ist alles sehr breit und geräumig. Wir haben auch hier wieder die schönen Steinplatten. Da hat leider irgendwann einmal jemand probiert, um ein paar rauszubauen. Da haben sie gewohnt bis ca. 1930. Und dann hat es den Eigentümerwechsel gegeben.
Sie haben dann nachher einen Teil als Schulzimmer vermietet von dem Haus. Und das war, meine ich, 1937 ist dann nachher da die Schule entstanden und das war das Schulzimmer. Das waren ursprünglich vermutlich wie in den anderen Geschossen auch 2 Räume. Da hat man einen Raum daraus gemacht. Da ist unterrichtet worden. Ja, da sieht man auch wieder, war ein alter Holzofen drin. Der Wetscherofen, würde ich jetzt sagen, Steinplatte, der hat die Gemeinde die Erlaubnis gegeben zum Ausbauen. Also der ist nicht irgendwie illegal ausgebaut worden, der hat wirklich jemand ausgebaut und in einem Maiensäß wieder eingebaut. Das Haus ist dann übergegangen an die Familie Grünenfelder, das war Johann Grünenfelder. So wie es mir erzählt wurde, hat er da seine 2 Arbeitsräume gehabt. Da hat er geschafft und da drinnen in diesem Bereich. Die Decke hat irgendwie mal einen falschen Anstrich gekriegt. Das blättert jetzt halt alles ab. Dann gehen wir weiter. Ist auch mal ein Ofen, der ausgebaut wurde. Aber ist original damals die Küche. Man sieht vielleicht im oberen Stock ist wie das Gleiche, wiederholt sich oben dran auch wieder. Da haben wir wieder die Baustelle. Und das ist einfach Abstellkammer. Da ist irgendwann halt einmal Haufen Sachen hineingestellt worden. Nachdem dass die Schule da geführt wurde, vom 1937 bis im 1971 und dann die Familie Grünenfelder das Gebäude eigentlich wieder loswerden, hat es dann im 1961 die Gemeinde Almenau übernommen. Einfach aus dem Grund, weil da noch die Schule war. Und man hat die Schule noch bis 1971 geführt. Und dann ist sie dann auch aufgelöst worden, respektive die Schüler sind dann auch auf Filisur in den Unterricht gegangen. Da haben wir jetzt Holztreppen, so wirklich halt knarrige, alte Treppen. Also man kommt da von dem Zwischengeschoss raus, kann da über die kleine Passerelle oder Brücke in den Garten, wo so terrassiert ist. Der besteht aus 3 Terrassen. Irgendwie könnte man sich vorstellen, dass da wieder irgendetwas Wunderschönes entstehen könnte. Da haben wir den Ofen. Sicher ein Highlight. Angeschrieben mit 1896. Ein weisses Zimmer mit Deckenmalereien. Noch sehr speziell. Da nochmal ähnlich gestaltet, auch wieder mit Deckenmalereien. Da haben wir jetzt auch wieder die Küche. Sieht man ein bisschen besser, wie es hätte sein können, mit dem alten Kochherd, Einführung für den Kachelofen im Wohnraum. Dann hat man da, der ist wahrscheinlich irgendwo ausgebaut worden, der ist nicht ganz da drinnen gestanden. Dann haben wir da sogar Badwanne in der Küche. Das war wahrscheinlich der wärmste Ort. Dann kommen wir schon zum letzten. Und das wäre das eigentliche Dachgeschoss. Das war aber nie ausgebaut, das ist einfach Estrich. Da muss man auch ein bisschen aufpassen. 1908 ist ein Teil von dem Haus abgebrannt und man hat mir gesagt, dass dann das Dach zerstört worden ist und dass der Dachstuhl jetzt nicht mehr ganz original ist. Was da sehr speziell ist, das sieht man vor allem auch von außen. Da ist wie so ein Rundbogen Gaube. Und sonst ist halt so Dachstuhl, Dachgeschoss immer faszinierend. Das ist ein riesiger Raum, wo man sich eigentlich alles vorstellen da drinnen. Ich sehe einfach oft, es fehlt so an Räumen, wo man sich treffen kann, wo einfach gesellschaftliche Anlässe stattfinden. Für mich wäre das so das Highlight, wenn man da etwas daraus gestalten könnte, wo man der Bevölkerung etwas
geben, dass sie wieder von dem Haus profitieren können und da drinnen auch wieder wie mitleben könnten. Das wäre so ein bisschen die Wunschvorstellung.